Ein Aas von Charles Baudelaire. Denkst du daran, mein Lieb, was in jenem Sommermorgen wir sahen im Sonnenschein? Es war ein schändlich Aas am Wegrand kaum geborgen auf Sand und Kieselstein. Die Beine hochgestreckt nach Art lüstner Frauen, von heißen Giften voll. Ließ es ganz ohne Scham und frech den Leib uns schauen, dem ekler Dunst entquoll. Die Sonne brannte so auf dies verfaulte Leben, als koche sie es gar, und wollte der Natur in 100 Teilen geben, was sie als eins gebar. Der Himmel blickte still auf dies Gefaule nieder, wie er auf Blumen schaut. So furchtbar war der Dunst, dir schauderten die Glieder von Ekel, wild durchgraut. Die Fliegen hörten wir summend das Aas umstreichen und sahen das schwarze Heer der Larven dicht gedrängt den faulen Leib beschleichen, wie ein dickflüssig Meer. Und alles stieg und fiel aufsprudelnd, vorwärtsquellend nach Meereswogenart. Fast schien's, als ob dem Leib vom fremden Leben schwellend tausendfach Leben ward. Und seltsame Musik drang uns von da entgegen, wie Wind und Wasser singt, wie Korn, es mit dem Sieb mit rhythmischem Bewegen die Hand des Landmanns schwingt. Die Formen ausgelöscht, wie Träume und Legenden, Entwürfe, stümperhaft. Die halb verwischt die Hand des Künstlers muss vollenden aus der Erinnerung Kraft. Und eine Hündin lief unruhig dort hinterm Steine, und uns traf ihr böser Blick, erspähend dem Moment zu reißen vom Gebeine das aufgegebene Stück. Und doch wirst einstmals du dem grausen Schmutz hier gleichen, dem Kehricht ekelhaft. Du, meiner Augen Licht, du Sonne ohne Gleichen, Stern meiner Leidenschaft. Ja, so wirst du dereinst, o Königin der Güte, nach letzter Ölung sein, wenn du verwesend liegst tief unter Gras und Blüte, bei schimmelndem Gebein. Dann Schönheit, sagt dem Wurm, der dich zerfleischt mit Küssen, wie treu ich sie gewahrt. Die Göttlichkeit des Wesens, das zersetzt, zerrissen, von meiner Liebe ward. Lethe. Komm, Grausame, nach der ich mich verzehre, komm, schöner Tiger, der so lässig schleicht, wehr nicht der Hand, die zitternd dich umstreicht und wühlt in deines Haares üppiger Schwere. In deiner Röcke duftig weicher Flut will ich mein Haupt begrabend still versinken und will wie Duft aus welken Blumen trinken den Fadenhauch erstorbener Liebesglut. Und schlafen will ich, nicht mehr leben müssen, in einem Schlummer wie der Tod so weich, will deine Glieder glatt und seidengleich ich überstreuen mit reuelosen Küssen. Die wohligen Seufzer zu ersticken kann nichts mit dem Abgrund deines Bettes sich messen. Auf deinem Mund wohnt mächtiges Vergessen und Lethes Flut aus deinen Küssen ran. Hinfort lass vom Geschick ich blind mich führen, voll Lust, als wär's mein vorbestimmtes Amt, fügsamer Märtyrer, schuldlos verdammt, dem Glut und Inbrunst noch die Qualen schüren, und will, um zu ertränken meinen Schmerz, das Opium und des guten Schierlings laugen, von dieser Brust der wunderbaren saugen, die nie umschlossen hielt ein Menschenherz. Das Gift.
Der Wein verwandelt oft die schmutzigsten Spelunken in Schlösser voller Märchenpracht. Und Säulen hallen er vor uns erstehen macht aus rotem Dunst und goldenen Funken, wie eine Sonne, die versinkt in Nebelnacht. Das Opium weitet aus, was ohne Grenz und Schranken. Es dehnt die Unermesslichkeit. Es hüllt der Wollustrausch, vertieft das Meer der Zeit. Und mit Genüssen, schwarzen, kranken, macht es die Seele übervoll und weit. Nichts aber gleicht dem Gift aus deinen grünen Augen. Den tiefen Seen, drin Gram erfüllt, verzerrt und zitternd malt sich meiner Seele Bild, aus denen Durst Geträume saugen die tiefe Bitternis, die Qualen weckt und stillt. Nichts aber gleicht dem Gift von deinem Munde, das in mir wühlt und mich verzehrt, die Reue tötet und schamlos vergessen lehrt, den Wahnsinn träufelt in die Wunde und mit dem irren Geist taumelnd zur Hölle fährt. Der fröhliche Tote. Der Grund soll fett und reich an Schnecken sein, wo ich mir selbst das tiefe Loch will graben und stecken will mein alt und müd Gebein und wie der Hai im Meer mich im Vergessen laben. Ich hasse Testament und Leichenstein, will von der Welt nicht eine Träne haben, nein. Lieber lade ich mir als Gäste ein, zu meinem letzten Fleisch und Bein die Raben. O Würmer, Freunde ohne Aug und Ohren, ein Toter kommt, der froh den Tod erkoren, weise genieße ihr der Fäulnis Brut. Bohrt euch durch meine Reste ohne Sorgen und sagt mir, blieb noch eine Qual verborgen, dem alten Leib der Tod bei Toten ruht. Schwermut. Dem Regenmonat ist die Welt zuwider. Aus seinem kalten Fass in Strömen rinnt das Grauen auf den nahen Kirchhof nieder und Sterben auf der Vorstadt Labyrinth. Die Katze reckt die kranken, mageren Glieder und sucht ein warmes Plätzchen. Es beginnt. Gespenste stöhnen in der Traufe wieder des toten Dichters Geist, der scheu entrinnt. Der Brombass klagt und halb verkohlte Reiser knistern im Fistelton, die Uhr tickt heiser, indes im Spiel von schmutzgen Düften voll, der eklen Erbschaft einer Krankenstube, Herzdame und der schöne Karo-Bube von einer Liebe flüstern, die verscholl.